Leute, mir ist gestern was passiert. Mir ist generell was passiert. Das habe ich schon lange nicht mehr gehabt. Wunderschönen guten Morgen. Aus. Herzlich willkommen in einer neuen Folge. Leute, wir haben heute Dienstag. Wir haben einen Tag nach Fertigstellung des Triptails. Und ja, jetzt kann man jeden Morgen wieder hier auf dem Weg zur Arbeit noch mal kurz am Bestand vorbeifahren. Und so, oh, Hannes. Das ist nicht der 8R, der automatisches Kuppeln hat, wenn man auf die Bremse tritt. Hier muss man kuppeln. Kennt ihr das? Habt ihr das auch, wenn man aus tagelangen Treckerfahren wieder ins Auto steigt, dass das total komisch ist? Erstmal mit der Geschwindigkeit, 100 km/h sind echt schnell, die man denn so fährt. Ich muss hier mal beim Nachbarn rüber gucken, der hat Luzerne gedrillt. Die kommt aber gut hoch. Glaube ich. So, jetzt muss ich tatsächlich selber noch mal wieder überlegen. Ich wollte euch jetzt sagen, guck mal, das ist hier iberischer Drachenkopf, aber das kann doch nicht sein. Wenn wir, ich glaube, das war, Moment, ich muss selber mal zählen. Da hinten war Senf, Leindotter. Was war das denn hier? Das kommt so schön hoch. Ein paar Gräser haben wir noch, aber Gräser sind Gott sei Dank keine Problematik hier. Da haben wir sogar mal ein bisschen Pflanzenschutz in der Not, wenn das schlimm werden will. Aber die 3 Grasrosen kann ich auch mit der Hand rausziehen. Was wir dieses Jahr feststellen, mechanisch Unkraut bekämpfen, bei der ganzen Feuchtigkeit nahezu unmöglich. Das, was an der Oberfläche lag und was man oben rausgehackt hat, ist einfach nicht abgetrocknet, sodass das dann abstirbt, sondern das ist irgendwie mit irgendeiner Wurzel dann doch noch mal wieder in den Boden gekommen, sodass das weiter wächst. Jetzt muss ich erst mal gucken, was das hier ist. Das sieht aber echt gut aus. Jetzt gucken wir noch mal fix. So. Wir haben Senf, Leindotter, Mohn, Schwarzkümmel, Drachenkopf. Das heißt, das ist Drachenkopf hier. Wollte ich doch sagen. War ich doch richtig, weil der kommt nämlich auch super schnell hoch. Und so, und davor steht Schwarzkümmel. Ah, der hat letztes Jahr auch schon so lange zum Keimen gebraucht. Ne, hier kommt noch nichts. Vor allem, wir hatten jetzt drei Tage mal warme Temperaturen. Aber ansonsten ist echt kalt hier im Norden. Da kommt was. Hier kommt da ein bisschen. Aber doll ist noch nicht. Der Senf ist schon gut raus. Aber hier der Drachenkopf ist der beste bis jetzt. Jetzt regnet das auch schon wieder. Jetzt nieselt das schon wieder. Danach haben wir Lein und Färberdistel. Am Lein könnte man noch mal gucken. Färberdistel kommt auch schon leicht raus. Ich habe hier auch, ich hatte noch einen kleinen Rest Flüssigdünger. Den habe ich hier schon mal auf der gesamten Fläche so ein bisschen gegeben. Da haben wir 20 Kilogramm Stickstoff mineralisch gegeben hier sozusagen, damit wir den Start so ein bisschen begünstigen. Das heißt, damit wir ja, ein zügigeres Wachsen in der Jugendentwicklung haben, um sozusagen einen besseren Unkraut oder besser gegen Unkrautdruck dazustehen, weil die Hauptkultur dann doch schneller zumachen kann, weil ja Nährstoffe vorhanden sind. Und also der sieht schon mal gut aus. Gucken wir uns zum Lein. Aber es ist Wahnsinn, wie kalt das dieses Jahr ist. Also wir wollen heute eigentlich mit Sonnenblumenlegen anfangen. Ja, kommt auch schon ein bisschen. Da. Wir wollen heute mit Sonnenblumenlegen anfangen. Das machen wir auch, glaube ich. Also hat gestern wieder geregnet. Als wir fertig waren, kam auch echt ein Husch runter. Dann Mais. Die Problematik ist, Wochenende wird es relativ schön, aber kalt nachts, aber windstill. Sodass ich den Pflanzenschutz, den ich bis jetzt aufgeschoben habe, weil wir das Triptail fertig machen und auch durch Wetter jetzt nicht weitermachen konnte, sodass ich den am Wochenende fahren wollte. Diese Woche, also in der Woche geht's nicht, weil wir halt so viel Wind haben und scheiß Wetter. Am Wochenende
haben wir besseres Wetter, nachts kalt. Ja, das ist hin und her. Gerne würde ich noch beim Maislegen etwas warten, weil es noch kalt ist. Die ersten 2 Tage sind sehr, sehr wichtig, dass er im warmen Boden liegt. Für eine schnelle Entwicklung danach kann er ruhig ein bisschen... Also danach ist es schlimm, dass er am kalten Boden liegt, aber entscheidend ist, dass er in den ersten 2 Tagen warmen Boden hat. Da, wo er das Keimwasser aufnimmt. Und wenn das eiskalt ist, ist blöd. Das ist die Problematik, die wir echt haben aktuell. Ich will aber auch, ja, das auch zügig abschließen, weil wir legen ja danach noch woanders Hektar. Und ja, ich habe Detlef auch ab Sonntag freigegeben. Der hat eine Woche frei, hat er sich auch verdient. Und ich habe auch gedacht, wir sind bis dahin mit Maislegen durch. Wenn wir jetzt Tempo machen, sind wir es, auf gar keine Frage, auf jeden Fall. Und was ich halt auch überlegt habe, ist jetzt einfach in Schicht zu fahren, den Mais in den Boden jetzt hauen und dann abzuwarten. Dann Pflanzenschutz machen und dann weitersehen. Aber ja, was soll ich euch sagen, Leute? Zufriedenstellend ist es nicht. Zufriedenstellend ist es definitiv nicht. Also ich kann weder Pflanzenschutz machen. Wir können jetzt hier Sonnenblumen legen. Aber da muss ich auch Pflanzenschutz machen. Das heißt, es wird halt mehr, staut sich so ein bisschen auf. Naja, aber wir sind gut vorangekommen. Tatsächlich habe ich gedacht, weil wir dieses Jahr so früh fertig waren im März, dass wir deutlich, also früher fertig waren mit, oder angefangen haben mit Striptill, dass wir deutlich früher fertig sind mit Striptill. Letztendlich hätten wir eh nichts machen können. Außer ein bisschen Pflanzenschutz hätten wir eh gewartet. Von daher ist das jetzt gar nicht wild. Also wir sind eigentlich gut in der Zeit, jetzt müsste es bloß warm werden. Wie gesagt, Wochenende 12 Grad tags, nachts aber noch -1. Nicht so geil. Und ich glaube nicht, dass der Boden tagsüber sich so gut erwärmt, dass es nachts dem Mais nichts mehr ausmacht. Und darauf die Woche wird es dann wärmer. Dann sieht es das besser aus, aber dann darauf die Woche 600 Hektar zu legen, nur Mais. Warte mal, haben wir denn 600 Hektar? 200, 100, 200, 500. 500, also mit Sonnenblumen sind es 580. Nur zu legen in einer Woche ist dann wieder eng, wenn was kaputt geht. Deswegen, ich glaube, ich lege jetzt Sonnenblumen und dann glaube ich, fangen wir mit Mais an. Ich bin noch hin und her, aber ich glaube, wir machen das so. Mal gucken, wir können uns sicherlich noch wieder 3-mal umentscheiden. Werden wir nachher sehen. Habe ich mir da Fett auf die Kamera geschmiert? Nee, Gott sei Dank nur Dreck. So, ich habe gerade noch mal eben geguckt, wann ich das letzte Mal gevloggt habe. Ich habe am Dienstag gevloggt, heute ist Mittwoch. Oh, ich habe gedacht, ich habe schon viel länger nicht gevloggt. Nee, gestern. Heute ist jetzt Mittwoch, 17:12 Uhr, 26. April. Was habe ich gemacht? Was haben wir gemacht in der Zeit? Ich habe mich um Fahrerschulen gekümmert. Der Kollege vom Striptill auf einem anderen Betrieb, den habe ich heute ein bisschen geschult. Und gestern habe ich meine Jungs in Gang gebracht bezüglich Vereinzelung hier Sonnenblumen legen. Wir legen aktuell immer noch Sonnenblumen. Es sind jetzt noch 20 Hektar oder so sind jetzt noch. Dann sind wir damit schon fertig. Wir haben damit in Schicht gelegt. Gestern Abend ging es erstmal los bis 19 Uhr, glaube ich, oder 18 oder 19 Uhr, glaube ich, hat Krischi gemacht. Und heute haben wir um 5 Uhr angefangen und ich fahre jetzt bis in die Nacht hinein. Der Punkt ist immer so ein bisschen beim Schichtfahren, das funktioniert ganz gut, nur für Hannes nicht so richtig. Weil wenn ich Frühschicht anfange, sagen wir mal morgens um 3 Uhr, dann fange ich trotzdem, beziehungsweise dann ist ja meine Arbeit zu Ende, aber ich arbeite danach ja trotzdem noch, fahre noch so ein bisschen gucken, befülle noch mal die Maschine. Man ist ja trotzdem noch unterwegs bis spät. Das heißt, ich komme da auf zu wenig Schlaf. Und ehrlich gesagt, wenn ich Spätschicht mache, auch. Das heißt, ich bin trotzdem heute Morgen kurz vor 6 aufgestanden. Naja, man macht ja so seinen Kram, macht man sich ja vormittags noch Termine, man hat ja Zeit und steigt dann abends auf die Maschine. Und deswegen, ich bin heute auch ein bisschen platt, um ehrlich zu sein. Na gut, kann passieren. So, hier ist Vorgewende, ist ein bisschen uneben geworden. Hier hatten wir diese Riesenschollen unter anderem. Wie ihr da vielleicht seht, diese Riesenschollen. Und hier sind wir nochmal mit Scheibenecke rüber und haben die sozusagen ein bisschen eingeebnet. Aber wir waren ja hier vor 2 Jahren schon mal mit Striptill, da hatten wir das gar nicht. Da sah das hervorragend aus. Und ich habe heute noch mal ein bisschen mit Vollmer telefoniert. Eventuell war das eine Fehleinstellung von mir.
Eventuell er meint, ich fahre ja sehr flach im Winkel. Vielleicht hätte ich da noch ein bisschen steiler stellen müssen, dass die Schare wieder ein bisschen mehr Druck kriegen. Und dann setzt sich das ganze Gerät wieder doch doller in den Boden. Nur ist zu spät. Nächstes Mal können wir es ausprobieren. Wir haben es aber trotzdem ein bisschen eingeebnet. Und wir schicken Svenny noch hinterher mit dem Gütteln. Gütteln, sagt Svenny dazu. Ich sage ja Güttlern. Und ja, Svenny güttlert eine Runde. Der ist gleich da drüben, das gucken wir uns an, wenn wir da das Vorgewende machen. Wir machen jetzt bloß hier diese Fläche zu Ende. Dann fahren wir auf der anderen Seite, machen das Vorgewende, machen heute im Laufe der Nacht noch 2 andere Vorgewände. Die Jungs habe ich nur die Bahn fahren lassen und ich mache jetzt die Vorgewände. Und dann haben die Jungs morgen noch so 15 Hektar zu legen, eine komplette Fläche und dann sind wir damit schon durch. Dann schauen wir mal, dann will ich nach Witterung gucken. Es bleibt halt kühl. Sollte es windstill werden, gehen wir sofort auf Pflanzenschutz. Sollte es windig bleiben, würde ich Maislegen anfangen. Ich bin mir noch unsicher, weil es ist noch relativ kalt. Ja, aber im Hintergrund, dass ich jetzt noch, ja, wenn die Sammlungen jetzt weg sind, immer noch 500 Hektar zu legen habe. Und ja, dann ist halt der Slogan, irgendwann muss man ja mal anfangen, ne? Ja, irgendwann muss man mal anfangen, keine Frage. Das ist wohl so. So. Ich fahre hier ein bisschen mit höheren Schardruck, damit wir einfach wirklich bei diesem harten Boden ein bisschen besser reinkommen. Also so ist er ja nachher weich, aber damit wir ein bisschen die Klumpen zerdrücken. So sieht das jetzt aus im Striptill, vom Striptill her und so nach dem Striptill. Ich will jetzt gleich einmal mit euch aussteigen und da gucken wir uns einmal die Arbeitsqualität an. Was man hier auf jeden Fall aus dem Schlepper gut erkennt, man sieht halt hier so ein bisschen das Ausfallgetreide aus den Schwaden und dazwischen war die Zwischenfrucht schön üppig, sodass dazwischen eigentlich nahezu 0 Ausfallgetreide war. Eigentlich richtig nice. Wir müssen das nur noch hinkriegen in Zukunft, dass wir da, wo das Strohschwad lag, die Zwischenfrucht besser etablieren können. Und ich glaube, da kommen wir dann um den richtigen Direktsaatdrille nicht drumrum, wenn wir das möchten. Aber ansonsten zeige ich euch gleich mal die Oberfläche. Das ist nämlich richtig antörend. Wenn man das sieht, wie schön, wie die Krume einfach an der Oberfläche sich verhält, durch diese Zwischenfrucht und wie schön die Poren da oben drauf sind. Leute, wir gucken uns das Ganze draußen einmal. Seht ihr? Hier ist gut Scholle. Und soll ich euch was sagen? Das Einzige, wo wir hier richtig gute Aussaat hatten, war mit der Kleden. Mit der Tigerdrill war es tatsächlich auch so, da haben wir es gescheibt, da haben wir getigert, da haben wir es gegüttlert, damit der Boden vernünftig liegt. Aber die Kleden hat hier wirklich super Arbeit gemacht. Also bei der Kleden war das alles arschglatt. Das muss man wirklich sagen, das war da hervorragend. Hier diese Klumpen, die sind natürlich nervig. Aber wenn sich der Boden erstmal, was fährt denn da? Wenn sich der Boden erstmal einmal setzt, so wie hier. Hier haben wir Striptill gemacht, ne? Sieht man kaum. Und so soll es letztendlich auch aussehen. Das heißt, wir haben an der Oberfläche hier diese Krumen, ja, und diese schöne Struktur, die hindert halt daran, dass der Boden abhaut, ne, dass das Wasser schön einfließen kann. Und wenn wir jetzt hier reingucken, müssten wir eigentlich gleich das Saatkorn finden. Wenn ich das jetzt nicht wieder wegschaue. Da. Ne, wir wollen so dieses Jahr zwischen 3 und 4 Zentimeter die Sonnenblume legen. Da liegt sie. Schön gebettet. Und ja, wir fahren jetzt hier mit der Güttler rüber, einfach, falls jetzt durch den harten Boden oder generell, so wie hier, so ein kleiner Spalt entsteht, dass wir den dazu drücken. Und dann habe ich letztes Jahr tatsächlich festgestellt, der Feldaufgang war deutlich besser bei den Sonnenblumen mit der Güttlerwalze. Ich denke, es liegt einfach daran, weil es ein bisschen flacher kommt, da hat man ein bisschen mehr Feinerde. Und zusätzlich machen wir das hier alles klein. Warum? Das ist eigentlich so im Groben gar nicht störend, aber wenn das Ganze richtig schön klein ist, so, dann haben wir eine bessere Wirkung bei den Bodenherbiziden. Weil ihr könnt euch vorstellen, wenn die hier Herbizide hier so raufkommen, die verteilen sich zwar so ein bisschen, aber die werden halt nicht schön benetzt und gehen halt nicht durch die Kapillare schön durch, dass wir eine gleichmäßige Wirkung haben. Deswegen macht sich das deutlich schon besser. Und hier sieht man auch schön, was für ein schönes, für eine Porigkeit der Boden schon entwickelt hat hier, ne? Da die Löcher. Da die Löcher. So soll das halt sein. Der soll halt möglichst rund brechen. Es wird schon immer besser. Es wird schon immer besser. Wir hinterlassen natürlich an der Oberfläche jetzt mehr Organik, wodurch der Boden an der Oberfläche jetzt auch mehr bricht. Ist aber windig, oder? Ich habe heute auch meine Jacke vergessen. Also das ist ja auch wirklich der Extremfall. Das ist mit mein schwerster Boden. Und hier unten sind schon so über 60 Bodenpunkte. Da seht ihr,
diesen Schlitz, den kriegen wir nicht richtig zu, weil dafür haben wir so ein bisschen auch die falschen Räder da hinten dran an den Underrollen. Da gibt es tatsächlich welche mit Zacken oder anderen Mustern, dass sie halt in den Boden so richtig reindrücken und auch ein bisschen Feinerde produzieren. Wir brauchen ja wirklich feine Erde rund ums Samenkorn, also so wie das, was ich euch eben gezeigt habe. Das ist der ideale Fall, weil das Samenkorn liegt gebettet, ja, in feiner Erde. Und diese feine Erde sorgt dafür, dass das Wasser mit den entsprechenden Kapillaren zum Samenkorn fließt. Und damit kann der Samen sein Keimwasser aufnehmen und kann halt anfangen zu wachsen. Das ist ganz, ganz entscheidend. Das heißt, die Bedingungen müssen eintreffen. Das heißt, wir brauchen wirklich dieses schön gebettete Saatbett. Theoretisch ist es dann eigentlich vollkommen egal, wie es so um oder über das Korn aussieht. Wenn das Korn entsprechend gut gebettet ist und entsprechend gut in den Poren liegt. Was haben wir jetzt? Minimale Drehzahl. Ach, scheiße. Leute, ich habe vergessen, das Gebläse zu starten. So, ich mache mal kurz ein bisschen mehr Drehzahl hier auf den Wind. Nicht, dass der Dünger das nicht durchschafft. Ne, kommt Wind durch, sehe ich. So, ein bisschen gucken hier, was wir an Drehzahl hatten. Kann ich hier halt auch noch beim Vereinzelungsdruck gucken. Der ist da oben im oberen Bereich unterwegs. Was wir natürlich haben, dadurch, dass wir jetzt Sonnenblumen natürlich haben, haben wir auch kleinere Löcher und haben dadurch auch ein bisschen mehr Vereinzelungsdruck halt in dem System drin. Normalerweise brauchst du ja gar nicht so viel Druck, aber du hast zwangsläufig mehr Druck, weil die Löcher halt kleiner sind. Das ist zumindest meine Feststellung hier bei der EDX. Wenn wir jetzt Mais fahren, habe ich bei gleicher Drehzahl vom Gebläse deutlich weniger Vereinzelungsdruck und beim Mais bräuchten wir theoretisch ja ein bisschen mehr, weil wir quasi mit Überdruck die Körner auf die Löcher schieben. Da habe ich letztes Jahr eigentlich ein ganz cooles Video gemacht. Müsst ihr mal bei den Maislege-Videos aus dem letzten Jahr gucken, wie das entsprechend vereinzelt wird und wie das alles funktioniert. Jetzt habe ich ja Section Control drin. So, gehen wir mal wieder auf Hand. Und dann funktioniert das. Ansonsten, ja, läuft es bis jetzt gut. Wir können uns ja nicht beklagen. Wir haben ja Feuchtigkeit wirklich gut da. Das heißt, wir haben ja gerade mal die oberirdischen 3 cm, 2-3 cm, wo jetzt überhaupt mal ein bisschen trockener Boden ist. Ansonsten hatten wir gestern Regen, wir hatten vorgestern Regen. Wir hatten heute immer so ein bisschen Graupelschau, aber nie so, dass der Boden richtig feucht wird davon. Ist komischerweise bei uns nicht die Masse, aber es ist immer so viel, dass man nicht weiterarbeiten kann, aber auch nicht richtig viel. Aber nach wie vor sind die Bestände halt gut feucht. Das ist bis jetzt der Fall. Also ich bin wirklich zufrieden. Bei den, wann kann ich euch das sagen? Viele werden jetzt fragen, welche Sorten drillst du? Wo ist unser Buch? Wir haben 2 verschiedene Sorten, die wir dieses Jahr hauptsächlich legen. Und einmal haben wir 5377 von Limagrain, also LG. Und dann haben wir von Mars Seeds 81K. Und die 81K ist auch das, was wir letztes Jahr bei diesem Schlag in den Windmühlen hatten, der so bombastisch gut stand. Der stand ja wirklich gut. Und das ist der 81K und der hat wirklich brachial gut performt. Und den haben wir auch tatsächlich mit 8% gedroschen. Der war so schön trocken und abgereift und daneben stand ja die Pointer-resistente Sorte. Der war nicht ganz so krass vom Ertrag und das hat man auch tatsächlich auf der Ertragskartierung gesehen. Und da müssen wir unbedingt noch mal machen, Leute. Wir müssen unbedingt noch alle Ertragskartierungen zusammen auswerten. Und da hat man tatsächlich auch gesehen, dieser hier hat gut performt. Der ist auch in den guten Zonen über 5 Tonnen gegangen. Das hat der andere nicht geschafft. So.
Aber es sieht schon befriedigend aus, wenn man da in so einen Boden da reindrillt. Seht ihr das? Wo oben einfach an der Oberfläche noch das Material liegt. Das sieht einfach befriedigend aus, muss ich ehrlich zugeben. Dann werden wir mal nachher die GoPro anbringen und dann werden wir das mal filmen und dann könnt ihr euch das eine ganze Stunde reinziehen. Da kann man ewig nämlich hingucken. Ach, was sieht das schön aus. So, jetzt fängt es wieder ein bisschen an zu nieseln, wie ihr seht. Da an der Scheibe ist ein bisschen was dran. Jetzt kommt hier wieder ein bisschen was rübergezogen. In der Regel ist das alles nicht schlimm. Das ist immer so ein halber Millimeter. Ihr seht ja, die Böden sind auch oberflächlich ein bisschen gut abgetrocknet. Ja, durch die ganzen Minimalbodenbearbeitungsverfahren ist auch wirklich festzustellen, dass das Wasser sich oberflächlich nicht wirklich gut hält, sondern der Boden relativ gut trainiert. Und von daher können wir relativ gut durchfahren, muss ich sagen. Ja, meist muss ich noch gucken. Ich bin da ganz hin und her gerissen, aber schauen wir mal. Schauen wir mal jetzt im Laufe der Zeit hier an. Ich mache jetzt erstmal die ganzen Vorgewände hier jetzt hinterher und dann schmeiße ich gleich noch den Stream an. Detlef hat schon gelacht, mit was ich hier alles ankam. Ich komme hier mit 2 Beuteln an, Drohne und meinen Rucksack. Das ist der Nachteil von Social Media. Man muss einfach Unmengen an Equipment mit sich rumschleppen. Also das ist wirklich nicht wenig. Wirklich nicht wenig. Gut, Leute, bis später. So, Vorgewände ist hier auch fertig. Jetzt ist tatsächlich nicht mehr viel mit den Sammlungen. Ich will aber euch gerne zeigen, wie jetzt das ganze Arbeitsergebnis aussieht. Hier, wie ihr seht, haben wir gelegt und schon gegüttlert. Das heißt, die Fläche ist so weit, wie sie jetzt hier ist, fertig. Finde ich, kann sich sehen lassen. Hat eine schöne Oberfläche, eine schöne Struktur. Was hier aussieht, wir haben letztes Jahr hier auch Mist drauf gestreut im Herbst. Das meiste ist natürlich schon verarbeitet, außer jetzt hier ein paar Flecken, wo der Miststreuer mal hier ein bisschen mehr verloren hat. Und da vorne war auch der Misthaufen, von daher. Aber so in der Hauptfläche sieht man eigentlich gar nichts mehr. Hier vielleicht sowas ganz bisschen mehr. Aber das meiste ist tatsächlich schon abgebaut. Ja, und so wie es hier aussieht, so soll es eigentlich auch aussehen, meiner Meinung nach. Das heißt, wir haben hier Organik an der Oberfläche, wir haben hier aber auch noch eine Struktur, die entsprechend bei Starkregen, bei Wind die Oberfläche da hält, wo sie ist. Genau, was man natürlich hier auch immer wieder sieht, ist halt, weil es ja dieses Jahr auch ein bisschen feuchter ist, dass der Schlitz teilweise noch ein bisschen auf ist. Oder hier, was man so ein bisschen sieht. Ne? Ich denke, dieses Jahr beim feuchten Wetter ist das kein großes Problem. Ist auch so ein bisschen das erste Mal, dass das so, ja, ein bisschen vermehrt auftritt hier, so wie hier. Ne? Da ist nur wenig Erde raufgedrückt. Ich denke, ja, liegt ein bisschen am feuchten Wetter. Und wie gesagt, wenn man da andere Andruckrollen hat, die machen, wenn man mehr so einen Boden hat, machen die dann doch schon ein besseres Arbeitsbild. Ich denke aber, bei diesen feuchten Bedingungen dieses Jahr dürfte das kein Problem sein, dass man sowas hat. Das meiste sieht ja dann dennoch gut aus. Genau, das wollte ich euch so zeigen. Schade, dass wir hier von dem Stück keine Drohnenaufnahmen gemacht haben, wo wir hier Mais gelegt haben. Schade, Leute. Aber wie gesagt, die Jungs sind gefahren und ich war auswärts unterwegs. Hier haben wir noch einen schönen Versuch. Hier vorne bis zum weißen Stab haben wir die LG-Sorte von Limagrain und außenrum und ab da haben wir dann die von Mars Seeds. So, ich fahre jetzt zum nächsten Stück. 2 Vorgewände habe ich heute Nacht noch wenigstens. Und ja, wenn nichts weiter passiert, dann sehen wir uns da allerspätestens morgen wieder oder so. Und dann zeige ich euch das bei Tagesanbruch. Bei Licht zeige ich euch dann nochmal, wie das aussieht mit dem Maisstroh. Wir haben da gestern als erstes gelegt. Das sollte, sage ich ganz ehrlich, die langen Stängel, die auch beim Striptill genervt haben, die haben jetzt auch hier bei der Maislege genervt. Muss man sagen, da ist mein Düngerschar einfach zu fett. Ja? Ich habe nicht einfach einen Scheibenschar, was einschlitzt, sondern ich habe einen Scheibenschar und ein normales Schar, was so ein bisschen im Winkel steht und sozusagen eine Rinne öffnet. Und wenn das Material sehr lose ist und der Boden sehr lose ist, dreht sich da die Scheibe auch nicht und verdrängt das Material da auch nicht weiter. Auch nicht so geil. Aber was soll ich da machen? Ich denke, wir haben trotzdem ein gutes Ergebnis hinbekommen. Also ich denke, das wird trotzdem gut aussehen.
Gerade dieses Jahr mit den feuchten Bedingungen. Ich denke, bei trockenen Bedingungen wäre es schlimmer. Aber jetzt, wo es so feucht ist, werden wir sehen. Dann gucken wir uns an. Das Ergebnis hier ist es auf jeden Fall sehr gut geworden. Herzlich willkommen in den Abendstunden. Leute, mir ist gestern was passiert. Mir ist generell was passiert. Das habe ich schon lange nicht mehr gehabt. Und zwar habe ich zu wenig Sonnenblumensaatgut gehabt, aber nicht nur einen Sack. Ich habe für 25 Hektar zu wenig gehabt. Gestern Abend, mit einmal war der Saattank alle. Und wir waren bei Weitem noch nicht fertig. Und dann kam es mir wieder ein, du wolltest jetzt 60 Hektar anbauen, hast du 60 Hektar Sonnenblumensaatgut bestellt, hast die Fläche auf 85 aufgestockt, aber kein Saatgut nachbestellt. Und dann vielen, vielen Dank an Mars Seeds, die Jungs, die waren richtig auf Zack. Ich habe gestern Abend Klaas, Grüße gehen raus, gestern Abend Klaas geschrieben, das war 21 Uhr, als ich glaube ich auf dem Acker war. Und das festgestellt habe, ich geschrieben, Klaas, ich brauche ganz dringend Saatgut, ist gerade alle gegangen. Und er meinte, jo, setz mich morgen früh ins Auto, bring dir was vorbei. Und damit haben wir 25 weitere Hektar nochmal zusätzlich von Mars Seeds. Die Jungs haben dieses Jahr über 100 Hektar, glaube ich, bei mir abgegriffen, Mais und Sonnenblumen. Und machen einen guten Job, muss ich ehrlich sagen. Machen einen guten Job in der Betreuung. Und was soll ich noch sagen? Sogar eine neue Sorte zum Ausprobieren. Die gucken wir uns auf jeden Fall noch an. Die legen die Jungs morgen noch fertig. Stand jetzt brauchen wir noch 15 Hektar. Also heute Mittag waren wir da. Dann haben wir bis 17 Uhr gelegt, Spritze angebaut. Detlef wollte noch einen Sensor tauschen. Hat dann aber festgestellt, ihm haben sie den falschen Sensor geschickt. Wodurch ich da an der Seite, das ist dann so ein kleiner Hebel. Und den muss ich jetzt sozusagen manuell mit einem 10er Schlüssel drehen. Das ist sozusagen der Schalter, dass er merkt, dass die äußere Spritzgestänge eingeklappt ist. Das muss ich jetzt immer mit einem kleinen Schalter machen. Weil das ist halt Altersermüdung, da ist das Plastik einfach gebrochen. Und ja, das hat Detlef bestellt gehabt. Falsch, naja, jetzt müssen wir halt für jedes Feld nach wie vor raus, ran, rein, los. Aber nach wie vor, Leute, der Raps sieht unfassbar vorzüglich aus. Das sind so schöne, gesunde, kräftige Pflanzen. Fungizidtechnisch habe ich dieses Jahr noch gar nichts gemacht, letztes Jahr auch nicht. Ich habe keinen Wachstumsregler gegeben. Ich habe jetzt aktuell das erste Mal Insektizid in diesem Jahr. Ich habe letztes Jahr einmal Insektizid gefahren und dieses Jahr habe ich ehrlich gesagt gedacht, Hannes, du kommst drum rum. Das sieht sehr gut aus. Immer wenig Käfer gehabt, Knospen geklopft. Sah gut aus. Dann zum letzten Wochenende habe ich gedacht, so, jetzt fängt er an zu blühen. Sieht man es, ne? Ein paar brechen jetzt auf. Jetzt hast du auch Ruhe. Der Rapsglanzkäfer ist so, sobald der Raps anfängt zu blühen, sind die Knospen hier offen und der nascht gerne die Pollen, sodass er die Pollen von den offenen Knospen wegfrisst. Jetzt war das aber die ganze Woche kalt. Und mit jedem Tag mehr Rapsglanzkäfer in die Knospen. Also wir waren Mittwoch hier und da waren schon 30 Stück pro Knospen und ein richtig intensiver Fraß in den Knospen. Weil die ganze Zeit aber Wind war, konnte ich nicht sofort losfahren, sondern fahre jetzt los. Und das Wetter ist auch so, dass anscheinend der Raps auch noch eine weitere Woche in diesem Zustand stehen bleibt. Dann können wir leider nicht davon ausgehen, dass der Raps anfängt zu blühen und der Rapsglanzkäfer lässt dann ab, weil in diesem Stand ist er schon eine Woche und das sind so viel Knospen jetzt zerfressen. Ich bin mir sicher, das verwächst, aber ich bin mir sicher, da müssen wir trotzdem jetzt was machen. So gerne ich auch um diese Maßnahme drumherum gekommen wäre, weil wir auch einfach zeitlich sieht es auch einfach schlecht aus. Also dadurch, dass es halt immer permanent kalt ist und windig ist, kommen wir halt auch mit Pflanzenschutz so semi-gut voran. Ja, wir haben erstmal das Triptyl vorangetrieben, wollten da unbedingt fertig werden und ja, seitdem ist aber auch kein Moment zum Spritzen gewesen. Heute Abend wieder, heute ist Donnerstagabend. Und jetzt ist es so, jetzt muss ich hier nach eigentlich Wachstumsregler im Getreide fahren. Unbedingt. In der Gerste, die ist jetzt schon in der 33, die hat schon einen richtigen Schub gemacht innerhalb von einer Woche. Jetzt kommt heute Nacht wieder Frost. Und im Frost kneift das Mittel schon hart. Also nicht wirklich förderlich. Jo, soll ich euch sagen, jetzt grübel ich schon die ganze Zeit, was ich mag. Ich habe ansonsten, schade, dass ich das Ganze nicht in der AKF habe, weil das mache ich zwischendurch immer ganz schnell, irgendwie in der Mittagspause fahre ich irgendwo mal hin, schnell ohne Kamera. Und das will ich aber euch unbedingt noch zeigen. Ich habe tatsächlich 40 Hektar Getreide, 60 Hektar Getreide ausgemacht. Die Gerste, die hat Mehltau und der Weizen aber nur Sorte Atelier. Nur diese Sorte hat Mehltau, alle anderen
kerngesund. Alle anderen wirklich kerngesund. Das würde ich euch gerne nochmal zeigen. Und dann würde ich auch nur diese 60 Hektar mit Fungizid behandeln. Die ganze restliche Getreide ist sauber, können wir uns sparen. Die Maßnahme kostet auch einen Haufen Geld. Ist, glaube ich, bei 30 Euro pro Hektar. 30 Euro pro Hektar und wie gesagt, 150 Hektar lassen wir aus. Damit sparen wir schon mal 4.500 Euro. Und die sind absolut nicht notwendig. Das ist ein Blatt sauberer wie das andere. Ich hoffe, ich kriege dieses Wochenende für euch noch eine AKF aufgenommen, dass wir die ganzen Bestände mal aufarbeiten, mal durchgucken, wie das aussieht. Und dann würde ich euch das auch hier gerne nochmal zeigen mit dem Rapsglanzkäfer. Jetzt will ich aber hier ungern einmal aussteigen. A, weil ich gerade hier auch im Vorgewende jetzt gefahren bin. Aber auch zum anderen die Zeit, Leute, die Zeit. Wir haben jetzt 19:19 Uhr. Das Mittel ist nicht bienengefährlich, ist B4. Also ist als nicht bienengefährlich eingestuft. Das heißt, ich könnte es theoretisch ganzen Tag fahren. Aber wir haben jetzt, habe ja hier gerade angefangen. Bin jetzt eine Runde rum und fahre jetzt sozusagen die erste gerade Bahn hoch. Und ich fahre es jetzt in den Abendstunden. Das ist der Plan. Morgen fangen wir an mit Maislegen bei dem Kunden. Bei uns noch nicht. Wir legen morgen früh noch die Sonnenblumen fertig. Dann machen wir den Kunden mit seinen 100 Hektar, 80, 85, 90, irgendwie so im Dreh, Hektar Mais. Und dann machen wir, glaube ich, bei uns weiter. Und dann Ende nächster Woche soll es warm werden. Und dann, glaube ich, haben wir es ganz gut getroffen. Aber nach wie vor habe ich einen Haufen noch zu tun. Ich habe noch ungefähr 120 Hektar auch Wachstumsregler zu fahren im Getreide. Und ich habe noch 85 Hektar Sonnenblumen im Vorauflauf. Und dann wäre ich up to date. Aber Wachstumsregler ist jetzt keine langatmige Sache, aber der Vorauflauf, da braucht man relativ viel Mittel. Es dauert alles auch, das in die Spritze zu kippen und viel Wasser, sodass wir da auch ein bisschen langsamer vorankommen. Ja, wir haben nicht viele Nächte. Wir haben heute Nacht, morgen tagsübers Wind. Von Freitag zu Samstagnacht ist Regen. Dann haben wir noch von Samstag zu Sonntagnacht. Die sieht aktuell so aus, als wenn wir da fahren können. Von Sonntag zu Montagnacht bin ich unterwegs. Wir haben aber eigentlich nur so 3 Tage Zeit für den Vorauflauf für die Sonnenblumen. Klar, da passiert im Boden momentan nichts, weil es mega kalt ist. Aber es wäre schon gut, wenn wir das relativ zügig abschließen. Weil jetzt ist der Boden auch gut feucht. Es ist marginal an der Oberfläche abgetrocknet und das sorgt auch einfach dafür, dass der Wirkstoff dann gut funktioniert. Ja, schade. Ich hätte mir gerne diese Maßnahme hier gespart. Aber was will ich machen, Leute? Was will ich machen? Gut. Ich habe den Sensor dabei. Ich lasse den einfach mitlaufen, um zu scannen. Und ja, wir gucken uns am Ende des Jahres das einfach mal an. Und ich glaube, das ist auch einfach ganz interessant, jetzt overall nochmal zu sehen, wie sieht der Bestand aus, wie ist die Stickstoffaufnahme. Glaube ich, ist einfach interessant. Ich habe den ja dran, weil ich ja danach Wachstumsregler eigentlich fahren wollte. Von daher kann ich den jetzt auch mitlaufen lassen und scannen lassen. Einen wunderschönen guten Abend. Wie ihr seht, es staubt. Leute, wir haben heute Freitagabend. Ich habe gestern Abend den Raps fertig gemacht, habe dann entschlossen und beschlossen, die Nacht abzuwarten, weil es Frost geben sollte, und bin dann heute Morgen um 4 aufgestanden und habe die Gerste fertig gemacht. Und dann haben wir zurückgetauscht, sind dann wieder beim Sonnenblumenlegen gelandet. Und jetzt sind wir beim Maislegen beim Nachbarnbetrieb. Wie ihr seht, es hat jetzt gerade angefangen zu regnen. Es ist aber wirklich gerade, wie ihr da seht, es staubt halt noch. Es sind jetzt erstmal ein paar Nieseltropfen, die jetzt hier runterkommen. Wir müssen abwarten, weil ich wusste, dass es heute Nacht regnet. Es war ja schon angesagt, habe ich jetzt auch nichts mit Pflanzenschutz geplant. Habe gedacht, wir können einfach so lange legen, bis es nichts mehr geht. Morgen sind wir dann hier fertig. Das sind insgesamt 70 Hektar an einem Stück. Aktuell sind 20 fertig. Kann ich das so zeigen? Da seht ihr das? Da. 69,91 Hektar an einem Stück. Und so sieht die Fläche von außen aus. Dass ihr mal seht, ja. Und aktuell ist einfach mein Plan, morgen Nacht weiter Pflanzenschutz zu fahren. Ich habe noch eine Spritze im Getreide und dann kann ich mit Vorauflauf Sonnenblumen beginnen. Und dann baut sich das hoffentlich langsam ein bisschen ab, der Pflanzenschutzrückstau. Ich habe ein bisschen Spritzrückstau, Leute. Aber
Aber ich bin super platt, ey. Ich müsste eigentlich auch mal wieder Drohne fliegen und hätte auch Drohne beim Pflanzenschutz fliegen können. Heute Morgen war so eine geile Lichtstimmung. Heute Morgen war einfach so Tau auf der Gerste. Die sieht so hammer aus. Die Bestände sehen so geil aus. Aber ich bin so platt heute Morgen. Ich habe auch schlecht geschlafen irgendwie. Naja, war um 11 Uhr zu Hause, bin um 4 Uhr wieder aufgestanden. So. Und ja, da habe ich auch nicht gevloggt. Ich glaube, ich mache mal ein bisschen Licht hier an, damit ihr mich ein bisschen besser seht. Also ich habe auch nicht gevloggt, Leute, und von daher tut mir es ein bisschen leid über die Parts, die ich euch jetzt hier nicht erklären kann, aber das holen wir eigentlich so ein bisschen nach. Über das Legen habe ich im Großen und Ganzen schon relativ viel erzählt. Wir haben gerade 10 Grad draußen. Ab 8 Grad Bodentemperatur geht's los mit dem Maislegen. Gerade die ersten 2 Tage sind sehr, sehr wichtig, dass der Mais in warmen Bodenhorizont reinkommt. Wir sind heute über die 8 Grad hier gekommen. Und ja, der Betrieb wollte gern gelegt haben und dann machen wir das gerne auch. Aber ansonsten ist es auch so, dass ich jetzt gedacht habe, das soll jetzt eine relativ bessere Tendenz geben, sodass ich gesagt habe und auch gedacht habe, ja Hannes, dann kannst du ja bei dir dann auch irgendwann jetzt weiterlegen, wenn du mit Pflanzenschutz durch bist. Muss ich jetzt erstmal gucken, wie wir jetzt hier vorankommen. Das soll morgen früh dann wieder aufhören, also es soll heute Nacht aufhören zu nieseln, regnen, was auch immer. Es sollen 3 mm kommen, also es ist jetzt nicht die Welt. Sodass wir morgen früh ganz entspannt hier um 7 Uhr kommt dann der nächste Fahrer und dann machen wir da weiter. Und der wird dann eigentlich auch fertig. Ja, und auch, denke ich, rechtzeitig, je nachdem, wie viel ich hier heute schaffe. Aber ich mache Vorgewände gerade fertig. Das war, als wir hier angefangen haben heute, wir haben hier heute um 16 Uhr, glaube ich, angefangen. Da war das hier noch nicht gegrubbert, das Vorgewände. Da haben wir einfach straight Bahnen gefahren. Und jetzt hole ich das nach, mache jetzt erst das Vorgewände. Dann sieht man halt, wo man ein- oder aussetzt. Und dann passt das mit dem Section Control auch definitiv besser. Bei unserer Maschine. Also wenn man, keine Ahnung, was Modernes hat und hat dann halt die Fläche schon drauf mit den Feldgrenzen, ist es völlig egal, was man als erstes macht. Mit unserer Variante und unserer Maschine ist es schon noch ein Vorteil, wenn man erst das Vorgewände hat. Aber dazu denke ich mehr in der nächsten Folge. Da beschäftigen wir uns nochmal intensiv mit der Vereinzelung. Was ist das für ein Unterschied? Vereinzelung zu einer Drillmaschine. Warum gibt es da eigentlich ein anderes Verfahren? Warum macht man das nicht mit Drillmaschine? Das machen wir einfach in der nächsten Folge, würde ich sagen. Ich glaube, wir haben auch genug Material für diese Folge. Ich weiß, glaube ich, auch, ist das die 200. Folge oder die 200. war schon? Wir müssen ein paar Specials machen. Wir müssen ein Special machen zu den 100.000 Abonnenten. Dies, das, jedes. Aber Leute, lasst mich erstmal fertig machen und dann machen wir uns darüber Gedanken, ja? Vielen, vielen Dank dafür. Und vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Und ich hoffe dann mit ein bisschen ausgeschlafeneren Hannes. Es ist 21 Uhr, Leute. Es ist 21 Uhr. Ich habe auch den ganzen Tag gearbeitet. Und soll niemand am Ende sagen, es ist am Fleiß gescheitert. Gut, Leute. Bis dahin. Schönen Abend euch noch, schönen Tag, schönen Morgen. Egal wann ihr das guckt. Schönen Tag noch.